Ready? Ja, ich bin ready. Okay, jetzt? Hier ist die Geschichte von drei Vagabunden, verflucht und vertrieben, gesucht und gefunden, geblieben um sieben, Meere zu umrunden, ergründen, erkunden, Stunden und Tage, Monate und Jahre, mit den Barracudas durch Bermudas Orkane, Rum Delirium ist ja einziger Kumpane. Heya, heya, what shall we do with the drunken Sailor? Käpt'n Eckers Reihardt, das freie Kommando, über Steuermann Ono und Kanon Baron Afro. Wir steuern, segeln, navigieren und rudern, zusammen nach San Juan, heuern ne Crew an, kentern, fähren von ehrenbaren Händlern, entern, königliche Schiffe aus allen Ländern. Scheiße, vergallt. Ne, warte, plündern, königliche Schiffe aus allen Ländern und entern auf privaten Piratensendern. Seeräuberei frei, Beuterei, Meuterei, gesetzlos und vogelfrei. Wir füttern Haifische für ein paar britische Pfund, schicken flotten Kommandanten über die Planken auf Grund. Angeketteter Mast, abgeworfen wie Ballast. Pazifik, Tiefblick als Neptuns ewiger Gast. Narben am Rücken, Zahnlücken, Augenklappen werfen selbst in der Nacht deinen Raben schwarzen Schatten. Versenken, Fregatten, ertränken Landratten mit geknebelten Backensäbeln. Ertränken, Landratten mit geknebelten Backensäbeln am Nacken überleben unter wedelnden Totenschädelflaggen. Boah! Zeitreisende Traumschiff-Kosaken, Kosaken, Kosaken, Kosaken. Zeitreise, Zeitreise durch Raum und Zeit, Zeitreise jeder auf seine Weise. Zeitreise, Zeitreise durch Raum und Zeit, Zeitreise jeder auf seine Weise. Boah. Jo, aber ein bisschen verkackt, aber ist egal. Der Part ist von Afro, aus einem Song, den ich zusammen mit Afro und Ono gemacht habe. Der Song heißt Zeitreise, 1995. Und ich übe den, damit ich den auf meiner Live-Show kicken kann. Aber ich muss noch ein bisschen üben, aber ich liebe seine Rhymes und seine Wortwahl. Und deswegen wollte ich das als Hommage. Hoffentlich bin ich dem gerecht geworden. Einfach mal so amateurmäßig vortragen. Mein Name ist Sam C. René und das war Most Wanted Bars auf 16 Bars. Aber es waren 24 Bars. Ich bin nicht unbedingt Sativa mit... Ich bin nicht unbedingt... Okay, nochmal. Chronischer, Cannabinolmischer, Betitel, Einrauschmittel, Selbstodolis, Alkoholischer.